Hund und Katze von Wilhelm Busch Mietzel, eine schlaue Katze, Molli, ein begabter Hund, wohnhaft an demselben Platze, hassten sich aus Herzensgrund. Schon der Ausdruck ihrer Minen bei gesträubter Haarfrisur zeigt es deutlich, zwischen ihnen ist von Liebe keine Spur. Doch wenn Mietzel in dem Baume, wo sie meistens hin entwich, friedlich dasitzt wie im Traume, dann ist Molli außer sich. Beide lebten in der Scheune, die gefüllt mit frischem Heu, alle beide hatten Kleine, Molli zwei und Mietzel drei. Einst zur Jagd ging Mietzel wieder auf das Feld, da geht es, bumm! Der Herr Förster schoss sie nieder, ihre Lebenszeit ist um. Oh, wie jämmerlich miauen die drei Kinderchen daheim, Molli eilt sie zu beschauen und ihr Herz geht aus dem Leim. Und sie trägt sie kurz entschlossen zu der eigenen Lagerstadt, wo sie nunmehr fünf Genossen an der Brust zu Gaste hat. Mensch mit traurigen Gesichter spricht nicht nur von Leid und Streit, Selbst in Brems Naturgeschichte findet sich Barmherzigkeit.